Paul Friedrich Die Uhr Wer schlaflos liegt und einsam lauscht, Wie ihm im Ohr die Stille rauscht, Als einzigen Ton vernimmt der nur Den ruhelosen Gang der Uhr, Die nümmermüde immer wacht. Nacht tickt aus Tag und Tag aus Nacht, Sie jagt und nagt, gönnt sich nicht roh, Und tickt und tickt. Tickt immerzu, kreisend in rundem Stundenschwung Macht jung sie alt, Macht alt sie jung. Sie spinnt aus Ewigkeiten Zeit, Und aus der Zeit die Ewigkeit, So folgt sie ihrer dunklen Pflicht. Wozu, warum, weiß keiner nicht.